Das ist, dem sagt man ein Blitzstart. Oh, ich habe gar nicht Wo geschaut. Bleibst? Du hast mich abgelenkt. Ja, Konkurrenz schläft nicht. Wie du. Ich hol dich schon noch ein. Wo bist du? Louis, komm. Louis. Ich muss mal denken, mit der Karts durch den Sand durchfahren. Ja, das ist eigentlich physikalisch ein bisschen. Nein, ein Unterfangen, das ich nicht geschafft habe. Ja, schön. Für alle, die es Robert. nicht wissen, das ist eine Abkürzung. Weißt du, wie alt das Game ist? Ich glaube, das weiss ja ziemlich jeder. Ja, vielleicht die jüngere Generation. Hast du das Gefühl, ich weiss nicht, ob die Jungen noch das spielen. Jetzt zählst du dich schon als alt. Also spätestens, wenn man Retro-Games spielt, wird man alt, oder? Nein, das würde ich jetzt so nicht sagen. Aber ist doch Du kannst cool. ja auch als Kleiner, als Junge kannst du Retro-Games spielen, oder? Weißt du echt, wer war eigentlich der Anfang gewesen, der Vorreiter von so Game-Konsolen? Vorreiter? Ja, etwas mit A. Atari. Ja, genau. Ah ja? Ja, Atari. Scheinbar haben. Hast du dich informiert? Nein, eigentlich nicht, aber ich habe Internet mit YouTube und da habe ich konsumiert. Also Wikipedia. Nicht einmal, für das sind wir schon jetzt bequem. Also ja, dort, wo natürlich der grösste Gump gekommen ist, natürlich mit Nintendo gewesen. Mit der NES. Nintendo NES. Entertainment System. Genau. Oder? Oh, ja. Genau. Oh, du bist Erster? Ja, siehst du, ich kann es auch ohne beschissen. Wow. Ah ja, den hast du jetzt wahrscheinlich. So, wo bleibst du? Komm, komm, komm. Ziehen und ziehen. Oh, du hast gut. Also ich ziehe ihn ins. Oh! Ah! Da ist Spannung oder was? I got you. Here we go. Ja, gut. Nur mal Glück. Weißt du, auch ein blindes Huhn findet mal das Korn. Ja. Ja. Schau jetzt, 21. Ja. Jetzt muss ich. Jetzt musst du aber Nächste mal. Muss ich punkten. Jetzt musst du punkten, ja.